Hallo und herzlich willkommen auf Epic. Heute bei uns Shooting Basics mit Rosi. Heute gibt's was aufs Auge. Dieses Video wird unterstützt von 3M Peltor, 511 Tactical, Nextorch, Lower Professional, Black Trident, Holosun, Henel, Mechanics Wear, Special Brands, Helicon-Tex, Recon Company, Horner Arms, 1 MOA, MD Textil, Real Avid, Hera Industries, Ballistol, Schubert und Black Folium. Wir haben uns als nächstes Thema mal die Augen vorgenommen. Und zwar geht es da zum einen um die Dominanzen bei den Augen. Man spricht da von Right Eye Dominanz, Left Eye Dominanz und Cross Dominanz. Also im Endeffekt mit dem rechten Auge zielen, mit dem linken Auge zielen oder über Kreuz zielen. Da sage ich gleich was zu, weil ich bin tatsächlich kreuzdominant und von daher kann ich es, glaube ich, ganz gut erklären. Falls ich was falsch erkläre, grätschst du mir da rein, bitte. Gott. Dann werden wir noch behandeln das Thema aus der Deckung oder aus einem Hindernis herausschießen, weil das kann jetzt sowohl taktisch als auch bei der Jagd eventuell und sportlich im IPSC ist es definitiv ein Thema und da muss man natürlich solche Themen beachten. Wechsle ich die Waffenhand, also schieße ich mit links, wenn ich irgendwo links vorbeischießen will, oder beuge ich mich rüber? Da haben wir eben auch schon drüber gesprochen, dass man da vielleicht noch 2, 3 Worte zu verliert, aber fangen wir mal mit dem dominanten Auge an. Wer Rechtshänder ist in der Regel auch auf dem rechten Auge stark. Das heißt, ich ziehe meine Pistole. Hier haben wir eine Trainingspistole. Sicher? Ja. Gut. Das heißt, ich baue mein Visierbild auf und ziele dann mit dem rechten Auge und baue das Visierbild auf. Ich tue mich da jetzt tatsächlich schwer, weil ich, wie gesagt, kreuzdominant bin. Der Linkshänder macht es genau anders. Der zieht links seine Waffe und visiert mit dem linken Auge. Und der kreuzdominante Martin und die allen anderen, die kreuzdominant sind, weißt du, wie viele das sind ungefähr? Wie ist denn so der Schnitt bei dir in den Kursen? Also kommt so gut wie gar nicht vor. Kommt fast gar nicht vor. Ja. Also die Behinderten wie der Martin, die zielen dann quasi, also nehmen die Waffe in die rechte Hand und zielen dann mit dem linken Auge. Deswegen seht ihr vielleicht auch öfters mal, wenn ich in den Videos schieße, dass mein Kopf so leicht zur Seite geneigt ist. Du hast es auch schon jetzt bei den anderen Videos bemerkt und hast auch gesagt, hier Schulterpositionierung, das hängt auch viel mit der Kreuzdominanz zusammen, klar, ne? Also das sollte euch auf jeden Fall bewusst sein. Und es gibt einen ganz einfachen Trick, wie man das rausfinden kann, was man für ein dominantes Auge hat. Und zwar macht ihr einfach Folgendes, ihr nehmt euren Finger, haltet den vor euch und dann guckt ihr auf die Fingerspitze und dann macht ihr jeweils ein Auge zu. Also mit beiden Augen erstmal, jetzt macht ihr mal mit rechts das Auge zu und schaut, dass ihr hinter dem Finger irgendwas habt, was den verdeckt. In dem Fall jetzt bei mir die Kamera. Ich habe jetzt mein rechtes Auge zu, der Finger ist vor der Kamera, ich sehe die Kamera nicht. Und jetzt mache ich das mit links und ich sehe die Kamera und mein Finger ist irgendwo hier rechts. Das heißt, damit habe ich jetzt festgelegt, dass ich kreuzdominant bin. Wenn ich jetzt normal rechte Hand, rechtes Auge, wäre es genau andersrum. Dann würde ich die Kamera mit rechts, wie ist es? Jetzt habe ich mich selber verhaspelt. Genau, noch einfacher, wenn der Finger nicht springt. Mit welchem Auge springt das nicht? Ich schaue mit beiden Augen geöffnet, habe vorne irgendeinen Haltepunkt. Linkes Auge mache ich zu, Finger springt nicht. Rechtes Auge zu, dann springt der Finger. Einfacher erklärt. Danke, Rosi. Ich habe mir es wieder selber kompliziert gemacht. Ja, so könnt ihr es relativ schnell rausfinden. Und das kann dann tatsächlich auch eure Schussleistung verbessern, wenn ihr die ganze Zeit falsch trainiert habt. Ich habe tatsächlich so angefangen, rechtes Auge und mit rechts geschossen und habe tatsächlich ein ganz, ganz schlechtes Trefferbild gehabt. Und als ich dann gemerkt habe, dass ich kreuzdominant bin, hat sich es tatsächlich ein bisschen verbessert. So, das ist jetzt natürlich auf die Kurzwaffe erstmal gesehen. Ich hätte aber noch was zur Kurzwaffe zu sagen. Gerne. Ist ja immer wieder die Frage, beide Augen geöffnet oder geschlossen. Sehr gut. Und der eine oder andere sagt, das geht nicht. Das kann man schon mal sagen, das stimmt so nicht. Warum schieße ich mit beiden Augen offen? Das hat 2 gute Vorteile. Das erste, wenn ich jetzt dienstlich spreche, habe ich halt eine größere Wahrnehmung. Selbst wenn ich einen Tunnelblick habe, ein Auge geschlossen, kann ich halt mehr sehen mit beiden Augen geöffnet. Das ist nicht nur dienstlich so, das hat ja auch bei der Jagd oder beim Sport einen Vorteil. Richtig, genau. Ja. Ist richtig. Das zweite ist allerdings auch, wenn einige das linke Auge schließen und sie beherrschen ihren Körper nicht einigermaßen, dann ist das so, dass sie manchmal komplett das halbe Gesicht verkrampfen. Das ist natürlich auch nicht förderlich für eine vernünftige Schussabgabe. Wenn schon der Kopf verkrampft ist, dann geht es in den Geist über und dann haben wir meist auch, oder dann ist die Präzision auf jeden Fall schlechter. Beide Augen geöffnet. Was machen einige Sportschützen, die das nicht in den Griff kriegen?
einfach ein Stück Pappe, das linke Auge einfach nur zulassen, dicht machen. Das heißt, Stück Pappe rüber, beide Augen geöffnet, Gesicht bleibt entspannt. Es gibt tatsächlich einige, die das nicht hinbekommen, mit beiden Augen geöffnet zu schießen. Kann ich nur sagen, Trockentraining, Trockentraining, Trockentraining. Es ist möglich. Der Hinweis, wenn ihr jetzt wirklich mit beiden Augen geöffnet schießen wollt und ihr könnt das noch nicht, Trockentraining heißt, nehmt die Pistole in die Hand, ganz kurz nach vorne und langsam das Gehirn trainieren darauf. Ne? Augen sind ein Teil vom Gehirn. Das ist also auch trainierbar. So, und wenn wir das jetzt mit kurzen Visierungen in den Griff kriegen, dann müsst ihr es halt nur öfter machen und dann wird es immer länger, dass man die Waffe halten kann. Wenn ich beispielsweise mal völlig erschöpft bin, dann ist das auch so, dass das bei mir schwieriger wird. Also Erschöpfung ist so ein Beispiel, wo man dann irgendwann 2 Visiere kriegt. Wenn ich genau in dieser Phase der Erschöpfung bin, dann schließe ich auch das linke Auge, habe ich wieder ein vernünftiges Visierbild, arbeite weiter. Manchmal ist das so, wenn ich ganz, ganz schlechtes Licht habe, dann wird es auch schwieriger. Aber dann bin ich halt da in der Lage, entspannt auch das linke Auge zu schließen. Ich zeige es mal in die Richtung. Ja. Ich könnte jetzt beide Augen geöffnet schießen, wie immer. Linke Auge könnte ich schließen. Oder ich fange an zu schießen. Ich merke 2 Visierbilder, linke Auge kurz schließen. Bei mir geht es halt auch mit einem entspannten Gesicht. Einige können es nicht. Für die ist das halt auch möglich, aber schwieriger. Okay, ja. Und bei der Langwaffe verhält es sich ja nochmal anders, je nachdem, was man für eine Optik nutzt. Hat man ein Zielfernrohr, hat man ja sowieso schon mal eine Verstärkung des schlechten Auges in Anführungszeichen. Also wenn ich jetzt Kreuzdominanz wäre, würde ich ja normalerweise auch sagen, ich müsste jetzt quasi mich theoretisch über den Schaft beugen und mit meinem starken Auge durchs Zielfernrohr gucken. Das funktioniert aber mit meinem schwachen Auge sehr, sehr gut, weil da auch eben nicht die Schnelle und die Dynamik gebraucht wird, die ich mit einem Rotpunktvisier brauche. Und bei einem Rotpunktvisier ist es zumindest bei mir so, dass das sehr, sehr gut funktioniert. Da könnte ich sogar die Klappe vom Rotpunktvisier zumachen, weil da mein Gehirn schon im Endeffekt die Arbeit übernimmt. Ich gucke mit dem rechten Auge, mein rechtes Auge sieht den Punkt und mein linkes Auge sieht das Ziel. Das heißt, da werden wir nachher einen kleinen Schießtest machen. Das muss man nicht üben. Wenn ihr es immer richtig macht, ist es automatisch. Ja. Das heißt, wir werden das Objektiv mal zukleben und dann genau, was du sagst, mit dem rechten Auge einen roten Punkt sehen, linkes Auge die Zielscheibe. Und wenn ihr das in den Griff kriegt, dann muss das Gehirn halt in der Lage sein, beide Bilder sauber übereinander zu legen und dann werden wir ein anständiges Ergebnis bringen. Ja, check. Heißt aber, ihr müsst halt von Anfang an, wie gesagt, das brauchen wir nicht trainieren, das läuft nebenbei her. Haltet den Kopf gerade, so wie wir es ja schon mal in Anschlägen hatten. Dann läuft das nebenbei und dann kann das eigentlich jeder, der gesund ist. Ja. Bevor wir das jetzt machen, noch zum Schluss, aus einem Hindernis oder einer Deckung herausschießen. Was ist da deine Präferenz? Wir haben eben schon mal drüber gesprochen, gerade auch bei der Kurzwaffe sagst du machst keinen Handwechsel, sondern du beugst dich links raus. Erklär uns kurz, warum. Ja, ja, sicher. Wenn ich jetzt rechts aus der Deckung rausgehe und dann meine Zielscheibe beschieße, ist eigentlich alles wie immer. Das Einzige, ich beuge mich halt rüber, habe nicht meinen idealen Stand. Ich gehe halt raus. Alles andere lasse ich gleich. Wenn ich links rausgehe, mache ich auch alles gleich. Das hat folgenden Vorteil. Meine Handhabung ist so wie immer. Ja. Der einzige Unterschied ist, wenn ich jetzt mit dem rechten Auge schieße, ist mein Kopf weiter draußen. Sportlich völlig unwichtig. Ja. Dienstlich schon ein bisschen Relevanz. Wenn wir uns jetzt überlegen, wenn wir das mit der linken Hand alles machen, wie viel Training habe ich mit der linken Hand? Kann ich mir das erlauben? Habe ich wirklich Zeit gespart? Habe ich Sicherheit? Nee, habe ich alles nicht. Ja. Das heißt, es ist alles schwerer. Natürlich schieße ich auch linke Hand, das ist gar keine Frage. Aber nur, wenn meine rechte Hand nicht zu gebrauchen ist. Zum Beispiel verwundet oder was weiß ich. Na, für solche Sachen. Alles andere schieße ich mit rechts. Okay, wie ist es mit der Langwaffe? Langwaffe ist natürlich viel, viel leichter zu handhaben. Da schieße ich nicht ganz so schnell wie rechts, aber da machst du den Wechsel. Da mache ich einen Wechsel, wenn es sein muss, ja. Okay, super. Gut, dann machen wir jetzt mal deine Übung. Da bin ich mal kurz raus. Gut. Und die macht der Tim jetzt mal mit. Alles klar. Augenhörschutz. So. Wie gesagt, wir brauchen das nicht trainieren. Das läuft nebenbei her. Dein Objektiv mal schließen. So. Was erwarte ich jetzt von meinem Gehirn? Ich gehe in Anschlag. Achso, ihr seht, vorne habe ich zugeklebt, Tape drauf. Ich erwarte jetzt von mir, dass ich eigentlich fast genauso schnell bin, alles genau gleich mache.
Das heißt, ich habe gar nicht jetzt extra was gemacht. Für mich ist das so, mein Gehirn soll das machen. Du nimmst deine Zielscheibe, machst alles wie immer. Ich kommandiere 3, 4 oder 5 und du arbeitest stumpf ab. Standby. Low ready. 3. Gut, alles 3 Treffer. 4. Gut, super Treffer. Gar kein Unterschied. Deine Geschwindigkeit war auch gleich. Entladensicherheit herstellen. Gut, was hast du jetzt? Hast du das schon mal geschossen? Nee. Gut. Tatsächlich das erste Mal, ja. Ist tatsächlich auch kein Problem. Wenn du immer richtig trainierst, läuft das nebenbei her. Und das heißt, dieser Schießtest zeigt uns auf, du hast schon Reserven aufgebaut. Dein Unterbewusstsein hat hinter dir sich programmieren lassen. Heißt, wenn dir jetzt irgendwas passiert, selbst wenn hier ein bisschen Regen drauf ist, wenn dein rechtes Auge diesen roten Punkt wahrnimmt und du kannst gar nicht identifizieren mit dem Auge, macht das halt dein linkes Auge. Das sind die Reserven, die wir im Sport brauchen, bei der Yacht brauchen, aber vor allen Dingen auch bei den Behörden. Gut. Ja, vielen Dank für die Demonstration. Habt ihr super gemacht. Ja, was lernen wir? Was ist unser Fazit aus der ganzen Geschichte? Wir haben eigentlich gelernt, dass bei der Langwaffe es eigentlich komplett irrelevant ist im Endeffekt, weil man das komplett gut adaptieren kann. Das Gehirn ist in der Lage, das zu tun. Und dass man bei der Kurzwaffe natürlich dann schauen muss. Also da ist tatsächlich ein Thema, wo man das berücksichtigen muss und für sich entscheiden muss, schieße ich alles mit links, habe dadurch vielleicht ein bisschen weniger exponiert. Ich meine, das ist nur taktisch relevant, jagdlich und, also das Reh schießt ja nicht zurück, ne? Genau. Und beim Sport kommt auch nichts zurück in der Regel. Von daher ist es nur taktisch relevant, muss jeder für sich entscheiden. Genau. Genau, ja. Gut. Super. Da haben wir wieder ein Thema mehr im Kasten, bevor es denn richtig losgeht mit dem eigentlichen Schießen. Ihr könnt gerne, wenn ihr Fragen dazu habt, die in die Kommentare schreiben. Die werden wir euch am Ende der Serie beantworten. Wenn ihr uns auch einen Gefallen tun wollt, unterstützen wollt, und dann schaut ihr auch mal in die Videobeschreibung rein. Da findet ihr alle Sponsoren, wie auch am Anfang und am Ende dieses Video, die hier diese Serie überhaupt ermöglichen. Und ja, ansonsten, Rosi, noch irgendwas zu sagen? Tschüss. Nö, in diesem Falle war es sehr einfach, Ja. weil ja alles nebenbei läuft. Brauchen wir nicht extra trainieren. Ja. Das läuft nebenbei. Und du hast gerade gezeigt, du bist da in der Beziehung gut trainiert. Kein Problem. Das war alles. Perfekt. Super. Dann sehen wir uns beim nächsten Mal. Bis dann. Macht's gut. Bye, bye. Ciao. Dieses Video wird unterstützt von 3M Peltor, 511 Tactical, Nextorch, Lowa Professional, Black Trident, Holosun, Henel, Mechanics Wear, Special Brands, Helicon-Tex, Recon Company, Horner Arms, 1 MOA, MD Textil, Real Avid, Hera Industries, Ballistol, Schubert und Black Folium.